Meditation zur Selbstliebe Selbstliebe ist hier ein wichtiger Aspekt des inneren Wohlbefindens. Und hier heute eine einfache Meditation zur Selbstliebe, die dir helfen kann, eine tiefere Verbindung zu dir selber zu finden und dein Selbstwertgefühl zu stärken. Ich sag dir am Anfang kurz den Ablauf und dann gehen wir gemeinsam mit rein. Also setz dich an einen ruhigen und bequemen Ort, schließ die Augen und folge nachher den folgenden Schritten. Indem du dich einstimmst und entspannst, beginne, indem du tief durchatmest, langsam ein- und ausatmen und alle Spannungen loslassen. Wir gehen nachher weiter zur Herzöffnung, zu den Affirmationen, zur Selbstakzeptanz, zur Dankbarkeit, zum Loslassen und zur Selbstumarmung. Bevor wir am Ende zurückkehren, ins Hier und Jetzt. Du kannst diese Meditation übrigens täglich praktizieren, um deine Beziehung zu dir selber zu stärken und dich zu fördern, weil sie dich daran erinnert, dass du es verdienst, dich selbst bedingungslos zu lieben und zu akzeptieren. Denk zu Beginn daran, wie wunderbar es ist, dass du dir Zeit nimmst, dich selbst zu lieben. Und diese Meditation wird dir ein wunderbares Gefühl vermitteln, das Gefühl, dich selber so anzunehmen, wie du bist. Denn die Liebe beginnt in dir. Und wenn du dich selbst liebst, kannst du auch andere lieben und dein Leben in Fülle leben. Also atme nochmal tief ein und aus und lass alles los, was an Anspannung noch da ist und stell dir vor, wie bei jedem Atemzug, Ruhe und Entspannung durch deinen Körper fließt. Nimm dir im Moment Zeit, um dich auf das Hier und Jetzt zu konzentrieren. Leg deine Hand auf dein Herz und spür deinen Herzschlag. Stell dir vor, wie warmes, liebevolles Licht von deinem Herzen ausgeht und deinen gesamten Körper umhüllt. Visualisiere dieses Licht als eine Quelle bedingungsloser Liebe, die in dir strahlt. Wenn irgendwelche Gedanken noch kommen, lass sie abfließen, gib sie ab an die Erde, erlaub ihnen wie Vögel in den Himmel aufzusteigen, sich in der Weite zu verlieren, bis sie sich auflösen. Jetzt ist der Zeit für Entlastung, für dich, für deine Liebe, für dein Sein. Spür noch mal hin auf deine bequeme Position und erlaub dir, zur Ruhe zu kommen. Dein Körper darf sich immer mehr und mehr entspannen, deine Gedanken dürfen vorbeiziehen. Dein Atem strömt sanft in deinem Körper ein und aus und mit jedem Atemzug werden immer mehr Gedanken und Sorgen aus deinem Kopf freigesetzt, als ob sie in einen offenen Käfig steigen und in die Weite des Himmels aufsteigen, wo sie sich auflösen. Du brauchst nichts mehr zu tun. Erlaub dir, vollkommen zu entspannen. Alles ist gut, denn du bist hier und dein Körper trägt dich sicher und ruhig. Deine Stirn entspannt sich immer mehr und mehr. Dein Kiefer löst sich, die Hände lassen los und du darfst dich treiben lassen. Deinem Körper und deinen Gedanken erlauben, da zu sein und dich wieder deinem Herzen zu wenden und stell dir vor, wie dieses Herz, dein Herz, diese wunderbare Quelle des Lebens, deines Lebens in deiner Brust erstrahlt und es fließt wie ein warmer Fluss, der aus deinem Herzen entspringt und deinen ganzen Körper mit Leben und Energie füllt. Spür, wie dein Bauch und dein Brustkorb sich mit jedem Atemzug ausdehnen und sich anfüllen. Dein Herzschlag pulsiert im Einklang mit der Quelle deines Lebens. Dein Herz strahlt in einer beruhigenden Farbe, die dich umgibt. Dieses Licht erfüllt dich mit Ruhe und legt sich wie eine sanfte Umarmung um dich herum. Du musst nichts tun, außer zu sein. Stell dir vor, wie du an einem wunderschönen Ort auf dieser Erde bist. Dein Körper ruht sicher und entspannt. Spür die Verbindung zwischen dir und diesem Ort. Denk dran, dass du gut bist, genau so, wie du bist. du musst. nichts ändern. Du darfst dich selbst lieben und akzeptieren und hast das Recht, glücklich zu sein. und während du weiter so entspannt wiederhol in deinem Inneren. Ich habe das Recht, dass es mir gut geht. ich darf mich selbst mögen. Ich fühle mich wohl in meinem Körper. Wenn ich mich selbst mag, mögen mich auch die anderen. Wenn ich mich selbst liebe, liebe ich die Welt und die Welt liebt mich. Ich bin unendlich geliebt. Ich bin Liebe. Spüre, wie diese Worte dich durchdringen und dein Herz noch mehr erhellen. Du bist gut, so wie du bist. Du bist in Frieden mit dir selbst. Stell dir vor, wie dieses Gefühl der Selbstakzeptanz und Selbstliebe dich in den kommenden Stunden, Tagen und Wochen begleitet. Du wirst mit dir selbst im Einklang sein und das Leben leichter annehmen können. Lass dieses Gefühl in dir nachklingen. Spüre einfach, wie du jetzt da bist. fühl die Wärme und Liebe, die du dir selber schenkst. spür die Dankbarkeit für all die Dinge, die du an dir selber schätzt und wie du dankbar bist. Deine Stärken, Talente, positive Charaktereigenschaften, dein Sein. Dein Sein. Spür die Dankbarkeit in deinem Herzen für all diese Aspekte von dir selbst. wiederhole in deinem Herzen die Worte, die dir wichtig waren. Und dann stell dir vor, wie dieses Gefühl der Selbstakzeptanz und Selbstliebe dich in den kommenden Stunden, Tagen und Wochen begleitet. Du wirst immer mehr mit dir selbst in Einklang sein und das Leben leichter annehmen können. Und so atme jetzt tief ein und aus. Beweg ganz behutsam deine Finger und deine Zehen. Reck deine Arme und Beine. Reck und streck dich. Öffne langsam deine Augen und kehre in den Raum zurück, wo du dich befindest. Du trägst die Energie der Liebe und des inneren Friedens in dir. Lächle, wenn du möchtest und genieß das Gefühl, in Liebe mit dir selbst und der Welt zu sein. Und du kannst jederzeit zu dieser Meditation zurückkehren und dich selbst mit Liebe und Akzeptanz zu erfüllen. Du bist ein wundervolles, wertvolles Wesen und du verdienst es, geliebt zu sein. Danke, dass es dich gibt.